Deutsch lernen durch Hören. Tinas Fußpflege, Hoffmann am Apparat. Was kann ich für Sie tun? Hallo Frau Hoffmann, hier ist Rita Schröder. Ich habe eben in der Zeitung Ihre Stellenanzeige gesehen. Sie suchen eine Podologin. Ist die Stelle schon besetzt? Nein, die Stelle ist noch frei. Ah, gut. Ab wann suchen Sie denn jemanden? Eigentlich ab dem 1. Februar. Wir haben aber gerade sehr viel zu tun. Besser wäre, wenn Sie sofort anfangen könnten. Ah, von mir aus gerne. Ein paar Fragen hätte ich aber noch. Bitteschön. Ich habe Ihre Firma im Internet recherchiert. Sie machen auch Hausbesuche? Ja, wir haben viele ältere Kunden, die wir zu Hause bedienen. Muss ich da meinen Privatwagen benutzen? Nein, wir haben einen Firmenwagen, den wir Ihnen für die Hausbesuche zur Verfügung stellen. Ah, gut. Und wie sind die Arbeitszeiten? Wir arbeiten Montag bis Freitag von 8 bis 17 Uhr. Sie haben eine Stunde Mittagspause von 12 bis 13 Uhr. Das passt ja perfekt. Dann kann ich mittags noch kurz mit meinem Hund spazieren gehen. Ich wohne gleich bei Ihnen um die Ecke. Wie soll ich mich denn bei Ihnen bewerben? Per Mail oder per Post? Am besten kommen Sie mit Ihren Unterlagen gleich persönlich vorbei. Ich schaue mir die Leute lieber direkt an. Ja, gerne, das mache ich. Ich kann in 10 Minuten da sein. Perfekt. Dann bis gleich. Bis gleich. Entschuldigung, bist du nicht Andreas? Andreas aus Göttingen? Ja, klar. Und du bist Volker. Was für eine Überraschung. So lange nicht gesehen und sofort wiedererkannt. Das ist ja toll. So trifft man sich wieder. Was machst du denn hier bei dem Reitturnier? Mein Vater reitet hier mit und dieses Jahr bin ich auch dabei. Wir haben einige sehr gute Springpferde. Da braucht man mehrere Reiter. Das wusste ich gar nicht, dass du auch reitest. Ist ja spannend. Ich kann leider gar nicht reiten. Ich schaue nur zu. Aber ich liebe Pferde. Ist doch auch gut. Hier sind total viele schöne Pferde. Und auch viele schöne Frauen. Wenn du magst, zeige ich dir mal unsere Pferde. Echt? Das wäre klasse. Wann passt es dir denn? Das machen wir gleich, bevor wir die Pferde wieder in die Anhänger verladen. Wir müssen heute Abend wieder zurückfahren. Warte doch einfach da hinten bei der Würstchenbude auf mich. Wir können vorher zusammen noch eine Currywurst essen. Ich bin schon ganz aufgeregt. Ja, so machen wir das. Ich stehe an dem Imbisswagen. Und du musst mir auch unbedingt erzählen, wie du zur Reiterei gekommen bist. Du wolltest doch Zahnarzt werden. Ja, das Leben geht seltsame Wege. Das erzähle ich dir später. Ich freue mich auch. Also, bis nachher. Jetzt muss ich erst mal reiten. Ja, bis später. Und viel Erfolg. Ich drücke dir die Daumen. Guten Tag, Frau Wallner. Hier ist Manfred Guber. Es ist mir etwas unangenehm, aber leider kann ich heute Nachmittag bei unserer Besprechung mit der Firma Klaus nicht dabei sein. Ich muss leider schon früher nach Hause, weil meine Tochter Fieber hat. Meine Frau hat einen sehr wichtigen Termin und kann das nicht übernehmen. Mit dem Chef habe ich schon gesprochen. Er meint, Sie schaffen das auch gut allein. Ich schicke Ihnen meine Unterlagen noch rüber und wenn Sie Fragen haben, können Sie mich ja einfach anrufen. Hallo Sophia, schön dich zu sehen. Hallo Max. Ja, wir haben uns ja schon lange nicht mehr gesehen. Das letzte Mal war vor einem Monat? An meinem Geburtstag, oder? Na, nicht ganz. Wir waren doch beide auf dem Grillfest von Schneiders vor 2 Wochen. Stimmt. Mensch, dass ich das vergessen habe. Aber irgendwie bin ich momentan zu sehr im Stress. In der Arbeit ist so viel los. Ach du Arme. Ist denn sonst alles klar bei euch? Ja, alles gut. Wie geht es denn eurem kleinen Christian? Der freut sich schon auf die Osterferien. Und bei euch? Auch alles klar.
Letzte Woche habe ich Christian in der Schule gesehen. Ach, das hat er mir gar nicht erzählt. Was hast du denn in der Schule gemacht? Du weißt doch, ich bin ehrenamtlich beim Bund Naturschutz. Und jetzt im Frühling ist wieder die große Aufräumaktion im Schulwald dran. Stimmt, das ist ja jedes Jahr. Was macht ihr denn da eigentlich genau? Eigentlich ist das ganz einfach. Wir gehen mit Müllsäcken durch den Wald und sammeln alles, was dort nicht hingehört. Der Wald ist ja ziemlich groß. Das dauert schon so 2 bis 3 Stunden. Ich finde es super, dass ihr so etwas macht. Wenn es euch nicht gäbe, würde es da schrecklich aussehen. Weißt du, alle freuen sich immer, wenn es sauber ist. Aber Leute zu finden, die mitmachen, ist immer schwierig. Das kann ich mir vorstellen. Und deshalb haben wir dieses Jahr versucht, einige Schüler zum Mitmachen zu motivieren. Wir waren in den 5. und 6. Klassen im Unterricht. Bei den älteren Klassen haben wir es nicht probiert. Die interessieren sich für anderes. Und? Konntet ihr ein paar motivieren? Ja, es sind zwar nicht viele, aber für das erste Mal genug. Ungefähr 12 wollen mitmachen. Um ehrlich zu sein, hat es besser geklappt, als ich erwartet hatte. Hast du nicht auch Lust? Doch, ich würde euch gern unterstützen. Wann ist denn die Aktion? Am Samstag vor Ostern. Hast du da Zeit? Nee, leider nicht. Da bin ich ab Mittwoch auf Geschäftsreise und komme erst am Samstagabend zurück. Aber ich spreche mal mit meiner Familie. Die machen bestimmt mit. Das wäre super. Wir freuen uns über jeden, der dabei ist. Oder wie wäre es, wenn du dieses Wochenende bei uns vorbeikommst? Dann kannst du es ihnen gleich selbst erzählen. Gute Idee. Am Sonntagabend hätte ich Zeit, wenn euch das passt. Am Samstag sind wir schon eingeladen. Theresa kommt sicher auch gern mit und Florian sowieso. Er wollte schon lange mal wieder mit Christian was machen. Super. Würde euch 7 Uhr passen. Ja, das passt. Oh, du, ich muss raus. Also dann bis Sonntag. Ich freue mich. Tschüss, Max. Schönen Gruß an Theresa. Stadtverwaltung Hamm. Leider rufen Sie außerhalb unserer Öffnungszeiten an. Wir sind Montag, Dienstag und Mittwoch von 8 Uhr bis 15 Uhr, Donnerstag von 8 Uhr bis 18 Uhr und am Freitag von 8 Uhr bis 13 Uhr für Sie da. Sie können auch unsere Homepage unter www.stadtverwaltung.de besuchen. Hier finden Sie die Öffnungszeiten und die Telefonnummern Ihrer Ansprechpartner. Vielen Dank. Herr Asbrand, Sie sind Bankdirektor, nicht wahr? Ja, ich leite die Commerzbank in Freiburg und zwar seit 1997. Was muss man machen, um Bankdirektor zu werden? Ich habe Betriebswirtschaft studiert. Das Studium dauert 10 Semester und ist sehr schwer. Sind Sie mit Ihrem Beruf zufrieden? Ja, das kann man wohl sagen. Ich habe schnell Karriere gemacht und die Arbeit macht mir Spaß. Wie viele Stunden arbeiten Sie am Tag? Durchschnittlich 10 bis 12 Stunden. Und ich nehme an, Sie sind oft unterwegs, nicht wahr? Ja, 8 bis 10 Tage im Monat. Ich muss zum Beispiel jeden Monat nach Frankfurt und nach Zürich fahren. Dort finden wichtige Besprechungen und Konferenzen statt. Sind Sie mit Ihrem Leben zufrieden? Beruflich schon. Aber leider habe ich sehr wenig Zeit für meine Familie und meine Hobbys. Haben Sie Kinder? Ja, 2 Söhne, Patrick 8 und Andreas 5. Leider sehe ich sie nicht sehr oft. Jürgen, was würdest du tun, wenn wir plötzlich viel Geld hätten? Bestimmt würde ich meine Stelle im Büro aufgeben. Was? Du würdest nicht mehr arbeiten gehen? Nein, ich würde das ganze Jahr Urlaub machen und hätte endlich Ruhe. Ich könnte mich also meinen Hobbys widmen, jeden Tag Tennis und Golf spielen. Tja, und was wäre dann mit uns? Wir würden natürlich ein Ferienhaus am Meer kaufen. Oder vielleicht am Gebirge. Was meinst du? Mir wäre ein Ferienhaus am Meer lieber. Ja, vielleicht in Italien an der Riviera oder an der Adria. Gut, an der Riviera. Ja, Jürgen, aber meinst du, ich sollte auch meine Stelle als Lehrerin aufgeben? Ja, klar. Reiche Leute arbeiten nicht. Sie genießen einfach das Leben. Aber ich liebe meinen Beruf.
Und wenn wir unser Geld einfach ausgeben würden, wären wir dann in 5 bis 6 Jahren wieder pleite. Und dann? Ja, Beate, vielleicht hast du recht. Wir sollten an unsere Kinder denken und das Geld nicht verschwenden. Unsere Kinder? Aber Jürgen, wir haben nur ein Kind. Meinst du, du möchtest dann eine größere Familie haben? Natürlich. 3 Kinder möchte ich haben. Nein. Jürgen, ich habe schon mit einem Kind genug zu tun. Beate, ich glaube, wenn wir reich wären, hätten wir noch mehr Probleme. Ja, wir würden uns öfter streiten, wir hätten Krach. Lassen wir diese Träumerei und stehen wir auf. Es ist schon 7:10 Uhr und dein Bus fährt in 15 Minuten. Was? Schon so spät? Oh, ich muss zur Arbeit. Ich wäre sehr traurig. Für mich wäre das eine Art Katastrophe. Ich bin nämlich ein sogenannter Vielseher. 3 bis 4 Stunden sitze ich täglich vor der Glotze. Und schon die Vorstellung, ohne Fernsehen meine Freizeit zu gestalten, macht mich machtlos. Ich wüsste nicht, wie ich meine Zeit umorganisieren sollte. Ist das schrecklich? Kann sein, aber es ist bei mir ebenso. Ein Leben ohne Fernsehen? Das wäre für mich kein Problem. Ich sehe sowieso nicht viel fern. Ich glaube, ich würde mich schnell daran gewöhnen. Als Alternative würde ich dann bestimmt öfter Radio hören. Und ich hätte bestimmt mehr Zeit für mich und für meinen Freund. Auch nicht schlecht, oder? Ich sehe zwar nicht viel fern, aber ohne das Fernsehen wäre bei mir zu Hause die Hölle los. Was würden dann meine 2 Kinder machen? Oder besser gesagt, wer würde auf sie aufpassen? Ehrlich gesagt, das Fernsehen übernimmt oft für meine Frau und mich die Rolle eines Babysitters. Ja, ich weiß, das ist keine vernünftige Art, mit dem Fernsehen umzugehen, aber wenn beide Elternteile berufstätig sind. Und hier kommt schon die nächste Anruferin. Mit wem spreche ich? Karin, aus Hannover. Karin, hallo. Und die Karin ist noch ziemlich jung, stimmt's? Naja, wie man's nimmt. Ich bin 19 Jahre alt. So jung bin ich also auch nicht mehr. Nur für meine Eltern bin ich noch ein Kind. Ja, das kenne ich. Bei mir war das auch so. Ist das Ihr Problem, Karin? Möchten Sie darüber mit mir sprechen? Ja, das ist mein Problem. Wissen Sie, ich bin das einzige Kind und wohne noch zu Hause. Meine Eltern sind eigentlich sehr nett, aber sie lassen mir keine Freiheit. Wie meinen Sie das? Ja, das ist zum Beispiel das Thema Urlaub. Meine Eltern fahren jedes Jahr im Sommer nach Österreich. Immer an den gleichen Ort. Und Sie fahren mit? Ja, ich muss mitfahren. Und es ist schrecklich langweilig dort. Sie würden natürlich lieber mit einer Freundin Urlaub machen oder mit Ihrem Freund? Ja, genau. Ich möchte so gerne mit meinem Freund nach Frankreich fahren. Seine Eltern haben dort ein Ferienhaus. Und? Warum fahren Sie dann nicht mit Ihrem Freund nach Frankreich? Sie sind 19 Jahre alt, also erwachsen. Ihre Eltern können Ihnen den Urlaub nicht verbieten. Das sagt mein Freund ja auch. Aber meine Eltern sind so unglücklich. Sie wollen unbedingt, dass ich mit ihnen nach Österreich fahre. Ich kann mit ihnen überhaupt nicht darüber sprechen. Meine Mutter weint dann immer gleich. Was soll ich nur machen? Also Karin, ich habe da eine Idee. Sie können mit Ihren Eltern über das Problem nicht sprechen. Warum schreiben Sie dann nicht einen Brief? Das ist eigentlich immer ein guter Weg, wenn man über eine Sache nicht sprechen kann. Man schreibt einen Brief. Der andere kann dann in Ruhe darüber nachdenken. Meinen Sie jetzt einen Brief aus Frankreich? Nein, Sie legen den Brief zu Hause auf den Küchentisch. Und dann fahren Sie nach Frankreich. Würden Sie das wirklich tun? Ja, Karin, das würde ich tun. Sie haben vorhin gesagt, dass Ihre Eltern Ihnen keine Freiheit lassen. Sie müssen sich Ihre Freiheit nehmen, Karin, sonst werden Sie nie richtig erwachsen. Ja, Sie haben sicher recht, Frau Dr. Semmler. Maria, okay? Maria. Und Dankeschön. Auf Wiederhören, Karin, und einen schönen Urlaub.
Tag. Wir sind hier beim Finale der Veranstaltung der Ruhrpotstar. Wir möchten gerne einige Meinungen zu dem Konzert hören. Neben mir steht Armin aus Bochum. Armin, wie gefällt es dir hier? Es ist einfach toll. Ich war schon auf den ersten Veranstaltungen und finde, dass hier im Finale wirklich nur die Besten sind. Es macht viel Spaß zuzuhören und die Stimmung im Publikum ist wirklich sehr gut. Und du bist Katja aus Recklinghausen, richtig? Ja, das stimmt. Ich finde es nicht ganz so gut. Obwohl hier große Talente auf der Bühne sind, ist es schon erstaunlich, wie schlecht einige singen. Neben mir ist jetzt Robert aus Duisburg, der an dem Wettbewerb teilgenommen hat. Vor 5 Minuten war er noch auf der Bühne. Robert, bist du mit dir selbst zufrieden? Eigentlich schon. An einigen Stellen habe ich vielleicht nicht ganz so gut gesungen. Aber ich hoffe, dass ich unter den besten 3 bin. Aber natürlich sind die anderen auch nicht schlecht. Na, dann wünsche ich dir viel Erfolg. Jetzt möchte ich noch kurz die Veranstalterin Frau Erb fragen, ob sie zufrieden ist. Aber natürlich. Wir haben mehr Besucher als erwartet. Und ich finde, unsere Sängerinnen und Sänger sind alle sehr, sehr gut. Im nächsten Jahr werden wir die Veranstaltung sicher wiederholen. Das waren einige Stimmen vom Finale der Ruhrpotstar in Bochum. Ich muss sagen, dass ich selbst gerne hier war und im nächsten Jahr ganz sicher wiederkomme. Ich begrüße Sie ganz herzlich zu unserer Sendung Brisant. Auch heute wieder mit einem aktuellen Thema: Leben auf der Straße. Bei mir im Studio Klaus Mahlke und Andreas Huber. Klaus, wie lange leben Sie schon auf der Straße? Ja, so seit ungefähr 5 Jahren. Wie kam es denn dazu? Naja, also, früher habe ich eigentlich ein ganz normales Leben geführt. Ich habe über 20 Jahre als Speditionskaufmann bei einer großen Firma gearbeitet und war dort für die Kundenberatung verantwortlich. Aber dann wurde ich versetzt und musste nach München ziehen. Und mit dem Chef hier bin ich überhaupt nicht klargekommen. Wir hatten nur Probleme miteinander. Auch unter den Kollegen gab es viele Intrigen. Jeder hat nur an seinen Vorteil gedacht. Nachdem mir dann bei der Arbeit ein paar Fehler passiert sind, hat man mir gekündigt. Und wie ging es dann weiter? Haben Sie nicht versucht, eine neue Arbeit zu finden? Doch, natürlich, zuerst schon. Aber ich war damals schon 52. Und wer gibt einem denn noch einen Arbeitsplatz in dem Alter? Auf meine Bewerbungen kamen nur Absagen. Und irgendwann habe ich mich dann mit meiner Arbeitslosigkeit abgefunden. Und warum haben Sie auch Ihre Wohnung verloren? Die Mieten hier sind ganz schön hoch. Und mit dem Arbeitslosengeld konnte ich meine Wohnung bald nicht mehr bezahlen. Ich habe eine kleinere, billigere Wohnung gesucht. Aber wenn du keine Arbeit hast, bekommst du auch keine Wohnung. Ich war ja noch relativ neu hier in der Stadt und hatte auch keine Freunde, bei denen ich hätte wohnen können. Tja, und so bin ich auf der Straße gelandet. Wie sieht Ihr Leben jetzt aus? Naja, tagsüber versuche ich, Geld und Essen aufzutreiben. Manchmal esse ich auch in einer Suppenküche. Mein fester Schlafplatz ist mit 2 anderen Obdachlosen in der Nähe vom Bahnhof. Welche Rolle spielte Alkohol in Ihrem Leben? Früher habe ich gar nichts getrunken. Aber wenn du auf der Straße lebst, musst du deinen Frust einfach mit Alkohol runterspülen. Andreas, Ihr Leben sah ja bis vor kurzem noch ganz ähnlich aus, oder? Ja, stimmt. Aber ich habe echt Glück gehabt. Erzählen Sie doch mal. Ja, also vor 2 Jahren bin ich plötzlich arbeitslos geworden. Meine Firma hat einfach 800 Mitarbeiter entlassen. Ich hatte nichts mehr zu tun. Mit einem neuen Job hat es nicht geklappt. Und da habe ich mit dem Trinken angefangen. Und dann kamen noch Schulden dazu. Meine Frau wollte das bald nicht mehr mitmachen und hat irgendwann die Scheidung eingereicht. Ich musste aus unserer Wohnung ausziehen und wusste nicht, wohin. Durch den Alkohol hatte ich auch einfach wenig Motivation. Und wenn du dich den ganzen Tag in der Stadt aufhältst, dann triffst du auch ziemlich schnell Leute, denen es so geht wie dir. Im Winter habe ich es dann auf der Straße nicht mehr ausgehalten und bin in ein Obdachlosenheim gegangen. Und das war eigentlich mein Glück. Warum? Dort habe ich einen sehr engagierten Sozialarbeiter getroffen, der mir wirklich geholfen hat.
Er hat mir erklärt, wie ich über das Sozialamt eine Wohnung bekommen kann und mir mit den Anträgen und Formularen geholfen. Er hat mich wirklich motiviert. Und mit der eigenen neuen Wohnung hat es dann auch bald geklappt? Ja, ich habe jetzt eine 30 Quadratmeter Wohnung. Klein, aber mein. Wenn ich es jetzt schaffe, wieder ein normales Leben zu führen, dann kann ich mich auch endlich wieder um meine Tochter kümmern. Aber dafür muss ich auch noch den Alkohol in den Griff bekommen. Wie finanzieren Sie die Wohnung? Im Moment bezahlt das Sozialamt die Miete. Aber ich hoffe, dass ich auch bald eine Arbeit finde und wieder für mich selbst aufkommen kann. Klaus, macht Ihnen Andreas Geschichte Mut? Ja, schon. Vielleicht sollte ich mich da auch mal erkundigen. Aber vielleicht bin ich auch schon zu lange auf der Straße. Ich glaube, so ein bürgerliches Leben ist auch nichts mehr für mich. Naja, mal sehen, was noch kommt. Ich danke Ihnen beiden für das Gespräch und wünsche Ihnen alles Gute. Hallo, ich bin Lukas Wels. Ich bin Fotograf und arbeite für die Julia seit 7 Monaten. Mein liebster Gegenstand ist meine erste Kamera. Mit 10 Jahren habe ich angefangen zu fotografieren. Sie ist schwarz, schlicht und macht immer noch tolle Bilder. Außerdem habe ich mir für meine Wohnung neue Möbel gekauft und in meinem Wohnzimmer steht jetzt ein super schöner Sessel, den ich schon sehr lange haben wollte. Er ist blau und sehr modern. Noch wichtiger ist mir aber der Füller von meinem Vater. Den hat er mir vor 2 Jahren geschenkt. Das bedeutet mir viel. Mit dem unterschreibe ich immer meine Verträge. Hallo Paul, komm rein. Tag Eva, sitzt du schon wieder am Computer? Ja, morgen muss ich meine Bewerbungsunterlagen abgeben. Ich schreibe gerade meinen Lebenslauf. Warst du beim Arbeitsamt? Nein, ich habe im Internet eine interessante Anzeige gefunden, habe angerufen und soll sofort meine Bewerbungsunterlagen schicken, weil nächste Woche schon Gespräche sind. Kruse? Olschowski, guten Tag. Herr Kruse, ich habe in der Zeitung Ihre Anzeige gelesen und bin an der Arbeit als Nachtportier interessiert. Ja, die Stelle ist noch frei. Wir brauchen für 3 Monate eine Aushilfe. Haben Sie schon einmal in dem Bereich gearbeitet? Nein, aber ich habe schon häufig Nachtschicht gemacht und an der Rezeption im Krankenhaus ausgeholfen. Das hört sich gut an. Können Sie morgen gegen 18 Uhr vorbeikommen? Mara hat mit Herrn Brandt, ihrem Lehrer, gesprochen und ihn um Hilfe gebeten. Herr Brandt hat Mara und die beiden Klassensprecher zu einem Gespräch gebeten. Herr Brandt, Mara, Lena und Sven sitzen im Gruppenraum und wollen über Maras Probleme sprechen. Vielen Dank, dass ihr gekommen seid. Meine erste Frage an euch ist, seid ihr einverstanden, dass wir jetzt über Maras Problem reden und versuchen, eine Lösung zu finden? Mhm, natürlich. Ja, klar. Gut. Dann müsst ihr 3 Regeln einhalten. Erstens, ihr müsst jeden zu Ende reden lassen. Zweitens, ihr müsst wiederholen, was der andere gesagt hat. Und drittens, ihr müsst dabei höflich und freundlich bleiben. Seid ihr einverstanden? Ja, klar. Ja, okay. Jetzt könnt ihr erzählen, was los ist. Wer möchte beginnen? Mara, willst du nicht anfangen? Ja, also ich fühle mich in der Klasse als Außenseiterin. Alle sind gegen mich. Und gerade eure Clique, Lena, ist am gemeinsten. Ihr lacht über mich und macht euch über mich lustig. Und weil ihr die coolste Clique in der Klasse seid, machen die anderen euch das nach und verhalten sich mir gegenüber noch schlimmer. Und wie fühlst du dich, Mara? Ich fühle mich in der Klasse nicht wohl. Ich bin immer allein und deshalb traurig. Ich werde auch immer unsicherer, den anderen gegenüber. Sven, sei bitte so nett und wiederhol mal, was Mara gesagt hat. Ja, okay, also, Mara meint halt, sie ist Außenseiterin, weil wir sie ablehnen und sie fühlt sich schlecht deswegen. Mara, stimmt das, was Sven sagt? Ja, nicht ganz.
Ich glaube, dass die Clique an allem schuld ist. Gut, das habe ich vergessen. Mara meint eben, dass unsere Clique daran schuld ist, dass die Klasse sie ablehnt. So, Lena, jetzt bist du dran. Erzähl du mal, was los ist. Also, Mara sagt nicht ganz die Wahrheit. Okay, unser Verhalten ist sicher nicht ganz in Ordnung, aber Mara hat auch Schuld. Sie ist total egoistisch. Sie denkt immer nur an sich. Sie hilft nie mit beim Aufräumen. Wenn man ihr was sagt, gibt sie immer freche Antworten. Freundlich ist sie nie. Wenn die Sachen nicht so laufen, wie Mara das will, dann geht sie zu den Lehrern oder holt ihren großen Bruder. Und er ist ziemlich aggressiv und schlägt auch mal zu. Und was fühlst du, Lena, in so einer Situation? Ich bin dann total wütend auf Mara. Und dann ärgere ich sie eben. Ja, und den anderen geht es genauso. Und dann ärgern wir Mara alle zusammen. Mara, sei du jetzt bitte so nett und wiederhole, was Lena gesagt hat. Also Lena meint, dass ich egoistisch bin. Sandra Krüger? Guten Tag, mein Name ist Yildirim. Ich habe Ihre Anzeige gesehen. Sie geben Mathematik-Nachhilfe? Ja, das ist richtig. Ich gebe Nachhilfe in Mathematik und in Physik. Es geht um meinen Sohn. Er ist in der 9. Klasse und braucht dringend Nachhilfe in Mathematik. Was kostet denn die Stunde? Das kommt drauf an. Ich gebe Einzelunterricht oder auch in kleinen Gruppen. Einzeln kostet die Stunde 12 €. In kleinen Gruppen zu 4 Schülern 8 €. Ich denke, für den Anfang ist Einzelunterricht besser. Ja, dann müssen wir mal sehen, wann es passt. Einen Moment, ich hole rasch meinen Kalender. Hallo, guten Tag. Kann ich Ihnen helfen? Guten Tag. Wir wollen uns mal bei Ihnen umschauen und informieren. Meine Kinder wünschen sich ein Haustier. Ah, das ist schön, dass Sie zu uns ins Tierheim kommen. Haben Sie sich denn schon Gedanken gemacht, welches Tier es sein soll? Ja, am liebsten hätten wir einen Hund. Aber das erlauben Mama und Papa nicht. Das stimmt. Für uns kommt eigentlich nur ein Kaninchen oder ein Meerschweinchen in Frage. Und da brauchen wir jetzt Ihre Beratung. Oh Papa, schau mal, die sind so süß. Wie niedlich, so eins wollen wir auch haben. Ja, süß sind sie. Aber was braucht denn so ein Kaninchen? Kinder, kommt doch mal her. Ihr könnt ruhig auch zuhören. Nun, zunächst möchte ich Ihnen sagen, dass wir die Kaninchen nur paarweise abgeben. Denn Kaninchen fühlen sich nur in Gesellschaft richtig wohl. Oh ja, dann bekommen wir beide eins. Außerdem sollten Sie bedenken, dass Kaninchen bis zu 10 Jahre alt werden können. Das heißt, so lange müssen Sie sich auch darum kümmern. Sie brauchen Platz, Zeit und Geld. Gut, fangen wir doch mit dem Platz an. Wie sieht eine ideale Kaninchenwohnung aus? Ich muss dazu sagen, wir leben in einer 4-Zimmer-Wohnung. Wenn Sie es richtig machen wollen, dann benötigen Sie ein Gehege von ca. 3 bis 4 Quadratmetern mit Unterschlupf, Futter- und Wassernäpfen und mit Beschäftigungsmöglichkeiten. 3 bis 4 Quadratmeter? Das ist aber viel. Ja, das stimmt. Und Sie müssen auch noch berücksichtigen, dass kein Kaninchen immer nur im Gehege sitzen möchte, egal wie groß es ist. Ich würde Ihnen also empfehlen, die Kaninchen mehrere Stunden am Tag frei in der Wohnung laufen zu lassen. Ach du meine Güte. Ich sehe schon, da kommt eine Menge Arbeit auf uns zu. Ich selbst habe überhaupt keine Zeit, das alles zu übernehmen. Ja, das ist ein guter Punkt. Könnt ihr zwei euch denn vorstellen, mindestens einmal pro Woche das Kaninchengehege sauber zu machen? Klar. Ja, klar. Und habt ihr ernsthaft Lust, jeden Tag mehrmals die Kaninchen zu füttern? Denkt daran, es kann sein, dass ihr manchmal lieber den ganzen Tag mit Freunden draußen sein wollt. Vergessen Sie nicht, auch bei hohen Gemüsepreisen im Winter benötigen die Tiere täglich frisches Futter und natürlich Heu. Dazu kommen noch Kosten für den Tierarzt und so weiter. Verstehen Sie, ich möchte Ihnen und den Kindern den Wunsch nach einem Haustier nicht ausreden. Es ist unsere Pflicht, sie vollständig aufzuklären. Schließlich wollen wir alle nicht, dass die Tiere dann doch wieder zu uns zurückkommen.
Ich rate Ihnen, noch einmal über alles nachzudenken. Tja, da haben Sie recht. Es ist wirklich nicht leicht, so schnell eine Entscheidung zu treffen. Kinder, das müssen wir uns zu Hause noch gut überlegen. Da gibt es wirklich einiges zu beachten. Sagen Sie, haben Sie auch etwas Einfaches? Wie wär's zum Beispiel mit, Fischen? Wie langweilig, Papa. Oh, Fische, voll öde. Nein, zurzeit haben wir keine Fische in Pflege. Tut mir leid. Glück gehabt. Zum Glück. Schade. Also, ich finde, Fische haben so etwas Beruhigendes. Vielleicht wäre so ein Aquarium ja was für mein Büro. Ach, das ist jetzt aber wirklich ärgerlich. Jetzt habe ich mein Handy im Hotel vergessen und sollte dringend meine Combox zu Hause in der Schweiz anrufen. Herr Andres wollte mir eine Nachricht hinterlassen. Wieso? Das ist doch überhaupt kein Problem. Das kannst du doch von jedem Telefonapparat aus machen. Hier, nimm mein Handy und hör deine Combox ab. Ich weiß nicht, wie das genau geht. Wenn ich von meinem Handy aus anrufe, geht alles automatisch. Aber wenn ich von deinem Handy anrufe, dann geht das ganz anders. Warte, ich helfe dir. Also hier, nimm mein Handy. Okay. Also, zuerst wählst du die Vorwahl von der Schweiz. Die weiß ich. 0041. Okay. Dann wählst du 86 und dann deine Telefonnummer. 86 026 303 3045. Hab ich. Wenn du die Begrüßung hörst, musst du die Sterntaste drücken. Wo? Auf der Tastatur unten links, den Stern unter der 7. Hast du das gemacht? Ja. Dann musst du dein Passwort eingeben. Passwort? Was hatte ich da? Ach ja. Okay? Hast du dein Passwort eingetippt? Ja. Und jetzt musst du das beenden. Dafür drückst du das Doppelkreuz. Wo? Das ist die Taste ganz unten rechts. Okay. Sie haben keine neuen Nachrichten. Nachrichten bearbeiten. Wiederholen. Taste 1. Nachrichten abhören. Taste 2. Nachrichten löschen. Guten Tag. Ich habe im Schaufenster eine Lederhose gesehen. Könnte ich die mal sehen? Ja, bitte, selbstverständlich. Welche Größe brauchen Sie denn? Keine Ahnung. Das kann ich mir nie merken. Ja, dann messen wir mal kurz nach. Gestatten Sie? Ja, bitte. Sie haben Größe 50. Moment, ich schau mal nach. Tut mir leid, das Modell haben wir nicht mehr in Ihrer Größe. Ach, schade. Wir haben hier aber noch andere Modelle dieser Art. Zum Beispiel dieses hier. Das gibt es noch in 50. Ah ja, sieht auch nicht schlecht aus. Und fühlt sich angenehm weich an. Ja, das ist Hirschleder. Besonders weich und trotzdem nicht empfindlich. Möchten Sie die Hose mal anprobieren? Also, ich weiß nicht. Das Muster hier gefällt mir irgendwie nicht. Das sieht zu feminin aus, finden Sie nicht? Nein, überhaupt nicht. Das ist total in im Moment. Alle Trachtenhosen sind mit Stickerei. Das liegt total im Trend. Probieren Sie die Hose doch einfach mal. Angezogen sieht sie gleich ganz anders aus. Da ist das Muster auch nicht so auffällig. Ja. Was soll die Hose denn kosten? Moment, 3,99. Also sogar etwas weniger als die Hose im Fenster. Also gut, dann probiere ich sie mal an. Frau Heilmann, Sie sind in einem kleinen Dorf aufgewachsen und wohnen auch heute noch auf dem Land. Gefällt Ihnen das Leben auf dem Land besser als in der Stadt? Ja, auf jeden Fall. Es würde mir nicht gefallen, in einer großen Stadt zu wohnen. Ich wohne nicht weit von Hannover und diese Stadt, die etwa 500.000 Einwohner hat,
wäre für mich viel zu groß und zu laut, um dort zu wohnen. Ich liebe die Ruhe und die Nähe zur Natur. Das ist mir wichtiger als ein großes Kulturangebot oder gute Einkaufsmöglichkeiten. Außerdem haben wir hier eine sehr gute Nachbarschaft. Alle im Dorf kennen und helfen sich. In der Stadt ist es viel schwieriger, die Nachbarn kennenzulernen. Bei Ihnen ist es ganz anders, Herr Heckel. Sie haben mit Ihrer Frau einige Jahre in einem kleinen Dorf, etwa 40 Kilometer von Hannover entfernt gewohnt, sind nun aber wieder nach Hannover gezogen. Warum? Meine Frau und ich hatten einen alten Bauernhof gekauft, weil wir dachten, dass uns das Landleben gefallen könnte und ganz romantisch wäre. Zuerst war auch alles gut. Es war ruhiger als in der Stadt, es gab sehr wenig Autoverkehr und die Landschaft war sehr schön. Aber dann wurde es doch langweilig. Natürlich konnten wir sehr gut im Wald spazieren gehen, aber es gab keine Kulturangebote und wir haben 1 Stunde gebraucht, um zum Beispiel in Hannover ins Theater zu gehen. Außerdem waren keine Supermärkte und andere Geschäfte in der Nähe. Das hat uns sehr gestört, weil wir immer das Auto benutzen mussten. Ich bin froh, dass wir jetzt wieder in Hannover wohnen. Kein Aber. Du sagst jetzt, was los ist, und dann reden wir. Na schön. Es geht um die Zahnpasta. Die Zahnpasta. Was ist damit? Du hast sie mal wieder nicht zugemacht. Und deshalb machst du ein solches Gesicht? Ist ja lächerlich. Ich hasse eingetrocknete Zahnpasta, du weißt das. Kümmere dich lieber mal um deine Bartstoppeln im Waschbecken. Red keinen Unsinn. Ich hab mich noch gar nicht rasiert. Na, das merke ich. Du siehst schrecklich aus. Was? Für dich bin ich allemal schön genug. Also jetzt reicht's mir aber. Und mir reicht's schon lange. Hey Tim, schau mal, da sind wieder die Mädels von gestern. Ja? Und? Hey, hallo. Jetzt reicht es aber. Lass doch den Quatsch, Niklas. Oh Gott, Lena. Was ist denn mir? Guck mal, wer da kommt. Die Elektroniker. Wow, cool. Hi, na, wie geht's? Passt schon. Na, habt ihr gestern noch ein Elektronikgeschäft gefunden? Was geht dich das an? Ja, wir haben ein Geschäft gefunden. Im Zentrum. Na prima. Leider war es geschlossen. Na, so ein Pech. Tja, wir hatten wirklich Pech. Der Laden wird seit vorgestern umgebaut und ist erst am Montag wieder geöffnet. Nein, oh Mann, das ist ja voll stressig. Tja, das Geschäft wird gerade gestrichen. Da wird fleißig gearbeitet. Genau wie bei dir zu Hause, stimmt's? Bei mir zu Hause? Hä, wie meinst du denn das? Naja, dein Badezimmer wird doch auch umgebaut und gestrichen, oder? So, und woher weißt du das? Warst du vielleicht bei Lena zu Hause oder was? Sie hatte gestern ein oranges T-Shirt an, richtig? Richtig. Und auf ihrem T-Shirt waren weiße Farbflecken. Auch richtig. Und in ihrem Rucksack war ein nasses Handtuch und eine Shampooflasche. Schon wieder richtig. Sie hat also nicht zu Hause geduscht und die Haare gewaschen. Na und? Vielleicht war sie ja auch im Schwimmbad. Ohne Bikini? Das glaubst ja auch nur du, oder? Ach, lass mich doch in Ruhe. Gerne. Wir müssen sowieso weiter. Ach, schade. Ja, so ein Pech. Tschüss. Tschüss, Tim. Nicht böse sein, Mia. Er ist halt so. Weißt du, er ist ein Genie. Niklas. Also, tschüss. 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 Sag mal, wird bei euch wirklich das Bad neu gemacht? Nein. Ein Genie? Aber die Küche bei meiner Cousine. Ich habe ihr gestern geholfen und danach bei ihr geduscht. Echt? Gar nicht so dumm, der Elektroniker. So, hört mal bitte zu. Ruhe bitte. Psst. Ich erkläre euch jetzt das Haus und anschließend belegt ihr eure Zimmer. Wir sind hier am Haupteingang. Der Flur hier links führt zu den 2 Klassenzimmern und rechts ist der Speisesaal. 2 Klassenzimmer? Warum denn 2? Naja, ihr seid nicht allein hier. Es ist noch eine andere Klasse hier, eine 8., übrigens auch aus München. Wo ist unser Klassenzimmer? Unser Klassenzimmer ist
Hier vorn links. Und der Speisesaal? Theo, du denkst natürlich gleich wieder ans Essen. Der Speisesaal ist hier rechts. Hinten ist die Küche. Aber das zeige ich euch nochmal, wenn der Küchendienst beginnt. Was? Küchendienst? Klar, was denkst du denn? Wir sind doch nicht im Hotel. Küchendienst, so ein Quatsch. Die Treppe da hinten führt zu den Schlafzimmern. Die Mädchenschlafzimmer sind im ersten Stock, die Jungen sind ganz oben. Was? Ganz oben? Die Mädchen müssen nur in den ersten Stock und wir in den zweiten. Mist. Nun hab dich nicht so. Ich denke, du bist so stark. Jetzt reicht's aber. Können wir eigentlich irgendwo Basketball spielen? Ja, draußen auf dem Spielplatz. Und Tischtennis? Auch draußen? Nein, der Tischtennisraum ist unten im Keller. Da ist übrigens eine Bibliothek und auch ein Spielzimmer für Schach und so weiter. Und eine Disco. Hey! Wow, super, cool. Was? Wo? Wo ist eine Disco? Unten im Keller. Noch eine Frage bitte. Machen wir eigentlich immer Unterricht im Klassenzimmer? Nein, wir bleiben drin, wenn wir die Tafel brauchen. Aber wir sehen zu, dass wir oft rausgehen. Draußen macht's mehr Spaß. So, und jetzt geht bitte auf euer Zimmer und macht eure Betten. Was? Betten machen? Ich habe noch nie in meinem Leben ein Bett selbst gemacht. Dann wird's aber Zeit. Wer war das? Wer hat hier alle meine Sachen versteckt? Niemand hat hier etwas versteckt. Frau Berger hat aufgeräumt. Aufgeräumt? Ich muss hier arbeiten. Hier kann man nicht einfach aufräumen. Aber es ist sicher alles da. Wo ist zum Beispiel das Heft, das immer hier auf dem Schreibtisch liegt? Ach, meinst du das hier auf dem Stuhl neben dem Schrank? Ja, genau. Na gut, das Heft ist hier. Aber wo sind die Bücher, die hier immer auf dem Boden neben dem Schreibtisch liegen? Ach, vielleicht hier im Bücherregal. Sind Sie das hier? Ja, die brauche ich hier auf dem Boden, neben dem Schreibtisch. 3 müssen nach links, 2 nach rechts. Sind das die beiden, die rechts neben dem Schreibtisch waren? Ja, und die anderen 3 müssen hier links liegen. Ordnung muss sein. Und dann die anderen Sachen, die ich für meine Erfindung brauche. Wo ist zum Beispiel der Spiegel, der immer hier neben dem Fenster liegt? Der Spiegel ist ganz wichtig. Der hängt wieder im Flur an der Wand. Im Flur? Wer braucht schon einen Spiegel im Flur? Den brauche ich hier. Und die 4 Glasflaschen, die hier unter dem Schreibtisch gestanden haben. Wo sind die? Ah, die sind im Müll, glaube ich. Was? Im Müll? Das darf doch nicht wahr sein. Die müssen sofort wieder zurück unter den Tisch. Die brauche ich ganz dringend. Ja, und dann fehlen auch noch der Elektromotor und die Batterie. Alles weg, unmöglich. Meinst du den Elektromotor, der auf dem Stuhl dort in der Ecke war? Genau, ja, den meine ich. Ah, den hast du doch selbst in die Garage gebracht. Und die Batterie, die unter dem Stuhl gelegen hat, die hast du Rolf geliehen. Hä? Ach ja? Oh, hab ich das? Willkommen im automatischen Frachtauskunftssystem der Lufthansa Cargo. Für Informationen zu einer Sendung drücken Sie bitte die 1, für aktuelle Abflugs- und Ankunftsinformationen die 2. Bitte geben Sie die Frachtbriefnummer ein und beenden Sie die Eingabe mit der Gittertaste. Einen Moment bitte. Die eingegebene Frachtbriefnummer ist uns nicht bekannt. Bitte geben Sie die 11-stellige Frachtbriefnummer nochmals ein und beenden Sie Ihre Eingabe mit der Gittertaste.
Einen Moment bitte. Ihre Sendung ist am 31. August um 13:10 Uhr in New York mit Lufthansa-Flug LH404 angekommen und wurde am 2. September von Spedition Schenker, New York, übernommen. Entschuldigung, wie komme ich zum Olympiazentrum? Zum Olympiazentrum wollen Sie, dann nehmen Sie am besten die U-Bahn da vorne am Karlsplatz. Wie heißt der Platz? Karlsplatz, wie Karl. Und dann nehmen Sie die U4 oder die U5. Eine Station bis zum Odeonsplatz. Habe ich Sie richtig verstanden? Mit der Linie 4 oder 5 eine Station? Ja, ganz genau. Und am Odeonsplatz fahren Sie weiter mit der U3 Richtung Olympiazentrum. Wie bitte? In welche Richtung? Olympiazentrum? Ich hab geglaubt, Sie wollen zum Olympiazentrum, oder nicht? Ja, genau. Vielen Dank. Guten Tag. Ich möchte Anzeige erstatten. Mein Portemonnaie wurde gestohlen. Guten Tag. Bitte setzen Sie sich. Ich brauche zuerst Ihren Namen, Ihr Geburtsdatum und den Geburtsort, Ihre Adresse und Ihre Telefonnummer. Ich heiße Christine Bäselt, geboren am 13.03.1970 in Wittingen. Meine aktuelle Adresse ist Luisenstraße 34, 01099 Dresden. Sie erreichen mich unter 0351 340324. Okay. Telefon 0351 340324. Alles klar. Beschreiben Sie bitte jetzt für das Protokoll, was, wann, wo passiert ist und wer beteiligt war. Ich war heute Vormittag auf dem Markt und habe beim Gemüsehändler eingekauft. Als ich gerade bezahlen wollte, bemerkte ich, dass mein Portemonnaie fehlt. Meine Tasche war beschädigt. Deswegen wusste ich sofort, dass das Portemonnaie gestohlen wurde. Zeigen Sie doch bitte Ihre Tasche. Ah ja, ich sehe. Haben Sie denn vorher etwas bemerkt? Also hat Sie vielleicht jemand angestoßen? Nein, ich weiß nicht. Wissen Sie, auf dem Markt war es sehr voll. Ich verstehe. Gut. Dann lese ich Ihnen noch einmal das Protokoll vor. Sie unterschreiben es und bekommen dann eine Kopie der polizeilichen Anzeige. Ja, gut. Und wie geht es dann weiter? Wir melden uns bei Ihnen, wenn es neue Informationen gibt. Dankeschön und auf Wiedersehen. Alles Gute. Auf Wiedersehen. Hallo ihr da draußen an den Radios. Hier ist Juliane von der Schulstunde. Ich freue mich, dass ihr bei unserer 20. Sendung wieder dabei seid. Unser Thema heute? Engagement, was soll's? Im Studio haben wir heute Jan und Verena vom Heisenberg-Gymnasium in Freiburg. Jan, Verena, was meint ihr? Lohnt es sich überhaupt noch für Jugendliche, sich für etwas zu engagieren? Ich finde, Jugendliche müssen sich engagieren. Denn die Welt, in der sie morgen leben, wird heute gestaltet. Ich zum Beispiel engagiere mich gegen Rassismus. Ja, man redet manchmal von der Null-Bock-Generation, aber das stimmt einfach nicht. Jugendliche wollen ihren Standpunkt einbringen. Jugendliche haben auch Ideale. Man muss nur mehr auf sie hören. Jan, glaubst du denn, dass Jugendliche überhaupt etwas bewirken können? Ja, natürlich, sonst würde ich es ja nicht machen. Ich bin Mitglied im Antirassismus-Komitee unserer Schule. Und was macht ihr so? Natürlich reden wir über die Ursachen von Rassismus und was man dagegen machen kann. Aber wir wollen auch ganz praktisch etwas bewirken. Wir haben viele ausländische Mitschüler in unserer Schule. Wir haben eine Sprechstunde eingerichtet und dort besprechen wir, wenn es irgendwelche Probleme gibt.
Was für Probleme gibt es denn? Ja, zum Beispiel Farina aus der 5. Klasse. Ihre Mutter ist Deutsche, ihr Vater ist aus Burkina Faso. Und Kinder aus einer anderen Klasse sind ihr nachgelaufen und haben gerufen, Farina, Farina, geh zurück nach Afrika. Darüber hat sie sich natürlich fürchterlich geärgert. Wir haben mit den Kindern gesprochen und Farina hat ihnen gesagt, wie weh ihr das tut, wenn sie das sagen. Da haben sie sich fürchterlich geschämt. Jan, ich finde es wirklich prima, dass ihr nicht nur darüber redet, sondern auch ganz konkret was macht. Und nun zu dir, Verena. Du hast uns erzählt, dass du dich politisch engagierst. Ja, ich habe mich schon immer für Politik interessiert. Das habe ich wohl von meinen Eltern. Meine Eltern sind beide in der Politik und zu Hause sprechen wir oft darüber. Du bist ja auch Schulsprecherin. Mit 14 war ich zum ersten Mal Klassensprecherin, dann Schulsprecherin. Die haben mich aber nicht gewählt, weil ich besonders beliebt war, sondern weil ich mich gern einsetze und gut reden kann. Und wie ist das sonst mit dem Engagement in eurer Schule? Es gibt viele Jugendliche, die sich engagieren wollen, aber die Politik geht über unsere Köpfe hinweg. Ich habe in unserer Schule ein Schülerparlament gegründet. Da besprechen wir viele Probleme. Wir bilden sogar Parteien, die das Pro und Contra diskutieren. Und dann gibt es eine Abstimmung. Wir versuchen also ein bisschen Demokratie zu üben. Also, Verena, Jan, ich finde es ganz toll, was ihr beide so macht. Vielen Dank, dass ihr gekommen seid. Und jetzt sind unsere Hörerinnen und Hörer dran, die euch Fragen stellen wollen. Und da haben wir auch schon den ersten Anrufer. Hallo? Wer ist am Apparat? Guten Tag, mein Name ist Florian Oti. Wir sind gestern hier eingezogen. Ach, guten Tag, Herr... Oti. Florian Oti. Herr Oti, ich bin Frau Braun. Ah, dann sind Sie die Hausmeisterin. Ja, genau. Wenn Sie ein Problem haben, dann kommen Sie ruhig zu mir. Vielleicht kann ich Ihnen ja helfen. Das ist nett, Frau Braun. Leben Sie schon lange in Deutschland? Wir haben 2 Jahre in Braunschweig gelebt. Aber jetzt habe ich eine Stelle bei der Firma Stella bekommen. Oh, das ist aber schön. Ich hoffe, Ihnen gefällt es hier. Also die Leute im Haus sind alle sehr nett. Haben Sie schon Ihre direkten Nachbarn getroffen? Sie meinen die Familie Klein? Ja, das sind sehr nette Leute. Frau Klein arbeitet in der Bäckerei vorne an der Ecke und Herr Klein ist Lastwagenfahrer. Er ist oft nicht da. Guten Tag, Frau Raphael, wie geht's? Guten Tag, Frau Braun. Ach, es muss. Ich bin schon wieder auf dem Weg zum Arzt. Frau Raphael ist schon über 60. Sie wohnt seit 40 Jahren im Haus. Ihr Mann ist vor 2 Jahren gestorben. Wir helfen ihr ab und zu mit den Einkäufen. Da helfe ich natürlich auch gern. Frau Braun, ich habe noch eine Bitte. Meine Frau und ich sind morgen früh nicht im Haus und wir bekommen ein großes Paket. Könnten Sie das für uns annehmen? Ist alles bezahlt? Ja, das ist alles okay. Nur müssten wir sonst wieder zur Post und... Klar, das mache ich gern für Sie. Die Post klingelt sowieso immer zuerst bei mir. Ja, also, ich muss jetzt gehen. Vielen Dank, Frau Braun. Herr Otti, das schwarze Brett im Hausflur mit der Hausordnung haben Sie schon gesehen, oder? Ja, danke. Die Hausordnung war ja auch beim Mietvertrag dabei. Dann ist es ja gut. Wiedersehen, Herr Otti. Auf Wiedersehen, Frau Braun. Und nochmal vielen Dank wegen des Pakets. Ach, das ist doch selbstverständlich. Hallo Magda, wie geht's? Hallo Sabine, gut geht's mir. Sag mal, hast du eigentlich schon ein Zimmer in Frankfurt gefunden? Nein, leider immer noch nicht. Ich wohne noch bei meinen Eltern in Słubice. Und du? Nein, auch noch nicht. Ich wohne bei Verwandten in Berlin und fahre täglich nach Frankfurt. Du, ich habe eine Idee. Wir suchen zusammen eine Wohnung für uns 2 und dann lernen wir im Tandem. Du hilfst mir bei Polnisch und ich dir bei Deutsch. Eine super Idee. Wo fangen wir mit der Suche an? Uns ist am Wochenende was Blödes passiert.
Wir waren beim Kollegen von meinem Mann eingeladen. Kommt doch so um 8 vorbei, hat er gesagt. Wir haben zu Hause gemütlich gesessen und bis wir mit dem Bus da waren, war es fast 9. Ihr könnt euch nicht vorstellen, wie peinlich das war. An einem super fein gedeckten Tisch saßen 6 Leute und waren ziemlich ärgerlich. Die Vorspeise hatten sie schon gegessen. Und dann gab es Berge von Fleisch. Und ich esse doch kein Fleisch. Und wir hatten ja schon zu Hause gegessen. Ich habe dann ein bisschen Salat gegessen. Aber irgendwie war dauernd eine komische Stimmung. Und die Leute haben mit mir geredet wie mit einem Kind. Ja, die Deutschen sind pünktlich. Mir ist mal genau das Gegenteil passiert. Wir haben mal ein paar Freunde vom Sportclub zum Essen eingeladen. Und stellt euch vor, auf die Minute, genau um 7 Uhr standen die an der Tür. Fatima war noch beim Kochen und ich hatte noch nicht mal den Tisch gedeckt. Das war auch ziemlich peinlich. Zum Glück kannten sich alle und haben sich unterhalten, bis das Essen fertig war. Hallo Eva, du siehst müde aus. Hallo ihr zwei. Ja, ich bin total kaputt. Ich habe heute 4 Wohnungen besichtigt. Und ich denke, das wird wieder nichts. Die Deutschen vermieten ihre Wohnungen lieber an Leute mit 5 Hunden als an eine Familie mit 2 Kindern. Dabei muss man schon froh sein, dass man einen Termin bekommt. Und was die alles wissen wollen. Bleiben Sie länger in Deutschland? Sind Sie verheiratet? Haben Sie einen festen Arbeitsplatz? Man kommt sich manchmal vor wie bei der Polizei. Ich möchte ein Konto eröffnen. Haben Sie ein regelmäßiges Einkommen? Dann können Sie ein Girokonto bei uns eröffnen. Ja, ich habe die Verdienstbescheinigung dabei. Bekomme ich auch eine EC-Karte? Natürlich, aber es dauert ungefähr 2 Wochen, bis Sie die Karte haben. Was kostet das denn alles? Die Gebühren sind nicht sehr hoch. Wenn Sie zum Beispiel im Monat... Wir müssen uns beeilen, die Bank macht gleich zu. Und wir müssen unbedingt etwas Bargeld fürs Wochenende abheben. Immer mit der Ruhe. Das kann man doch auch am Geldautomaten machen. Schon, aber wir müssen auch noch den Dauerauftrag für die Miete einrichten. Und das geht nur am Schalter, oder? Tschüss, ich gehe jetzt. Bis gleich. Warte, du gehst doch auch bei der Bank vorbei. Könntest du das Geld für den Fußballverein überweisen? Ich habe es noch nicht geschafft. Okay, aber ich brauche die Kontonummer. Moment, schreib auf. Es ist die 1410657769. Bei der Postbank? Nein, bei der Sparkasse. Die Bankleitzahl ist die 100 500 00. Sie heißen Manfred Hübner. Jawohl. Und Sie sind geboren? Am 14. März 1972 in Würzburg. Wo wohnen Sie bitte? In Paderborn, Ulandstraße 10. Ja. Herr Hübner, Sie wissen, dass Sie hier vor Gericht die Wahrheit sagen müssen. Ja, natürlich. Natürlich sage ich die Wahrheit. Herr Hübner, Sie waren am 11. März diesen Jahres an dem Unfall auf der Bundesstraße 68 zwischen Bielefeld und Paderborn beteiligt. Können Sie uns jetzt mal erzählen, wie der Unfall passiert ist? Ja, also ich war auf dem Weg nach Hause und ich fuhr in meinem VW auf der B68 in Richtung Paderborn. Wie spät war es etwa? Das war so gegen 6:45. Ich weiß nämlich noch, dass im Radio gerade Rock nach 7 kam. Das höre ich mir immer gern an, wissen Sie. Aha. Und wie war das Wetter? Es war ziemlich neblig. Wir hatten ja schon den ganzen Tag Nebel. Man konnte sehr schlecht sehen. War die Straße glatt? Nun ja, es fing an zu frieren, also die Temperatur war ungefähr 0 Grad. Wie schnell fuhren Sie denn so? Kann ich nicht mehr so genau sagen, also so 70, 80 vielleicht. War das nicht ein bisschen schnell bei Nebel und glatter Straße? Vielleicht war es auch weniger. Ich bin auf jeden Fall vorsichtig gefahren. Und was passierte dann? Erzählen Sie mal weiter.
Ja, auf einmal sah ich dann das Auto. Welches Auto? Ja, da kam plötzlich ein Auto von rechts, aus einem Weg. Sie sagen plötzlich. Konnten Sie denn das Auto nicht schon vorher sehen? Nein, plötzlich war es da. Da ist ja auch vorher der Wald. Hielt der Wagen an? Nein, das ist es ja. Der hielt gar nicht erst an. Der fuhr sofort auf die B68. In welcher Richtung? In Richtung Paderborn. Also in Ihrer Richtung? Ja, der bog rechts ab, von ihm aus gesehen. Und Sie, was haben Sie gemacht? Ich habe gebremst wie verrückt. Aber es war schon zu spät. Ich bin voll mit dem anderen Wagen zusammengestoßen. Sie stießen also mit dem Wagen des Angeklagten zusammen. Aber da habe ich noch eine Frage. Warum sind Sie denn nicht auf die andere Seite gefahren? Da war doch sicher Platz. Nein, das konnte ich doch nicht. Da kam ja ein Lastwagen. Wie, da kam ein LKW von vorn? Ja, ich konnte doch nicht gegen den LKW fahren. Ich musste doch auf meiner Seite bleiben. Konnten Sie die Nummer des LKWs erkennen? Nein, das konnte ich in der kurzen Zeit nicht. Und gleich danach war ja auch schon der Knall. Herr Hübner, der Angeklagte sagt, er hat an der B68 angehalten. Das stimmt aber nicht. Sind Sie nicht vielleicht doch zu schnell gefahren, sodass der Angeklagte Sie erst viel zu spät sehen konnte? Nein, auf keinen Fall. Bei so einem Nebel, da fährt man doch sowieso schon vorsichtig. Herr Zeuge, ich muss Sie auch fragen, hatten Sie an dem Abend Alkohol getrunken? Nein, ganz bestimmt nicht. Also, warum fragen Sie mich das überhaupt? Ich bin doch nicht der Angeklagte. Ich bin als Zeuge hier. Der hat das doch gemacht, den Unfall. Der hat doch den Unfall gemacht. Bitte, bitte, beruhigen Sie sich. Also, Herr Chan, das Projekt ist ja wirklich gut gelaufen. Aber sehr viel Zeit, sich die Stadt anzusehen, hatten Sie wahrscheinlich nicht, oder? Nein, noch nicht. Haben Sie heute Abend schon etwas vor? Wir könnten uns erst die Stadt anschauen und anschließend essen gehen. Das ist eine gute Idee, danke. Ich komme gern mit. Wann fliegen Sie? Am Sonntag, oder? Ja, am Sonntag. Na klasse. Dann könnten wir uns am Samstag noch das Spiel Hertha BSC gegen Bayern ansehen. Ich könnte Eintrittskarten für uns besorgen. Hätten Sie Lust? Ja, Fußball interessiert mich sehr. Aber vorher muss ich für meine Familie noch ein paar Geschenke aus Deutschland kaufen. Dafür ist noch genug Zeit. Das Spiel beginnt erst um 15:30 Uhr. Und danach gehen wir noch ein Bier trinken, oder? Es gibt hier ein paar typisch deutsche Kneipen. Da komme ich gerne mit. Muss ich was Besonderes anziehen? Haben Sie eine Jeans dabei? Ja? Dann kaufen wir Ihnen noch einen Fanschal und Sie sind gut angezogen. Und was machen Sie dann am Samstagabend? Ich würde Sie gern zum Essen zu mir nach Hause einladen. Ein paar andere Kollegen kommen auch. Oh, gerne. Vielen Dank für die Einladung. Um wie viel Uhr denn? Um 19:30 Uhr, okay? Ja, 19:30 Uhr ist gut. Ja, hallo? Hallo, Jürgen? Na, wie geht's? Kommst du heute Abend mit ins Casablanca? Nein. Mensch, Jürgen, du hattest doch so viel Spaß das letzte Mal. Ja, schon, aber ich muss dir was sagen. Ich bin gestürzt. Oh, ist es schlimm? Was ist passiert? Keine Panik, Paul. Es ist nicht so schlimm, aber ich darf im Moment nicht laufen. Und wie ist das passiert? Bist du beim Lesen vom Sofa gestürzt? Nein, natürlich nicht. Ich habe Sport gemacht. Was? Du hast Sport gemacht? Ja. Also, ich bin beim Halbmarathon gestartet und... Du bist beim Halbmarathon gestartet. Unglaublich. Ja, ich habe auch viel trainiert. Ich war im Sportverein und habe jeden Tag Sport gemacht. Und beim Halbmarathon, naja, am Anfang lief auch alles gut, aber dann bin ich plötzlich gestolpert und gestürzt. Ach herrje. Also für mich ist klar, ich lese lieber oder gehe lieber ins Theater, da kann nichts passieren. Hallo Paul, was liest du denn da? Hallo Jürgen. Schau hier. Die Anzeigen im Stadtmagazin. Und? Ist was Interessantes dabei? Ja, bei Sport und Freizeit. Eine Gruppe so Fußballspieler. Vielleicht kann ich endlich wieder Fußball spielen. Für dich ist das ja leider nichts, ich weiß. Für dich gibt's ja nur Bücher. Stimmt. Ich lese sehr gerne. Aber ich mache auch andere Dinge. Ich gehe zum Beispiel gerne ins Theater. Leider muss ich immer alleine gehen, denn... Vielleicht musst du das bald nicht mehr. Schau mal, hier steht was. Hallo Theaterfreund. Ja, klingt echt gut.
Was machst du denn dieses Wochenende? Triffst du wieder deine Freunde? Ja, genau. Am Samstagabend treffe ich Andreas, Bernd und Uli. Aber am Sonntagmorgen jogge ich um 8 Uhr. Wie bitte? Du läufst so früh? Ja, mein Lieber, ich weiß. Das ist nichts für dich. Du schläfst ja gerne lang, du alter Langschläfer. Am Sonntag aber nicht. Da wollen Astrid und ich vormittags lernen und nachmittags ins Kino gehen. Aha. Na, wie war dein Wochenende, Paul? Das Wochenende war super. Andreas, Bernd, Uli und ich waren im Casablanca Salsa tanzen. Wir hatten viel Spaß. Und ihr? Ihr wart im Kino, oder? Ach, ich war allein im Kino. Astrid hatte keine Zeit und Chris hatte keine Lust. Naja, und der Film war auch total langweilig. Das tut mir aber leid. Schade. Am nächsten Samstag kommst du mit ins Casablanca, okay? Ja, mal sehen. Werner, was machst du? Ich hänge gerade das Bild an die Wand. Warum hängst du jetzt das Bild an die Wand? Die Gäste kommen gleich. Jetzt aber los. Warum? Was soll ich denn machen? Na, hör mal. Erstmal muss die Leiter weg. Stell bitte die Leiter auf den Balkon. Ja. So, die Leiter ist jetzt weg. Werner? Ja? Hol bitte auch das Mineralwasser vom Balkon. Machst du das? Ja, natürlich. So. Noch was? Ja, wir brauchen noch Stühle. Wie viele denn? 2. Stellst du noch 2 Stühle an den Tisch, bitte? Ja, okay. Gut so? Ja, prima. Und nimm bitte die Vase aus dem Regal. Ja. Hier ist die Vase. Dann stell doch bitte die Blumen in die Vase. Die Blumen? Wo sind denn die Blumen? Hier in der Küche. Ach ja, hier. Dann kann ich ja jetzt... Nein, Moment, wir sind noch nicht fertig. Stell bitte die Blumen auf den Tisch. Okay. Die Blumen sind auf dem Tisch. Noch was? Ja, dein Mantel. Warum ist der denn hier? Häng bitte den Mantel in den Schrank. Der Mantel ist im Schrank. Was jetzt? Ach, Bubu. Was machst du denn da? Was? Bubu ist noch frei? Bitte, Werner. Setzt du den Papagei in den Käfig? Natürlich. Komm, Bubu. Ja, so machst du das schön. Du, Eva, deine Gitarre liegt hier auf dem Sofa. Soll die hier bleiben? Nein, natürlich nicht. Leg bitte die Gitarre ins Schlafzimmer. Ja, okay. Sind wir jetzt endlich fertig? Ja, gleich. Nur noch der Wein. Holst du noch den Wein aus dem Keller? Ach ja, der Wein. Den hol ich gleich. Hallo, hier Stratmann. Hallo, Eva. Eva, es tut mir leid, aber wir können heute nicht kommen. Erwin hat mal wieder so Zahnschmerzen. Guten Tag. Wohin möchten Sie? Zum Flughafen, bitte. Ich muss meine Mutter abholen. Also zum Flughafen. Ja. Und ganz schnell. Meine Mutter kommt aus Mallorca. Sie wartet nicht gern. Sagen Sie, wo sind wir denn jetzt? Am Museumsplatz. Am Museumsplatz? Wie lange brauchen wir denn noch bis zum Flughafen? Noch etwa 40 Minuten. Was? So lange? Oh, Moment! Wo ist denn meine Brille? Oh Gott! Meine Brille ist weg! Die liegt bestimmt im Bahnhofscafé.
Wir müssen zurück zum Bahnhof. Schnell! Bitte, wie Sie wollen. Fahren wir zurück zum Bahnhof. So, da sind wir. Soll ich auf Sie warten? Ja, natürlich. Warten Sie hier. Ich komme gleich zurück. In Ordnung. So, die Brille habe ich wieder. Und jetzt schnell zum Flughafen. Ach nein, Moment. Ich brauche ja noch Blumen für meine Mutter. Ja, Blumen brauche ich noch. Im Bahnhof gibt es einen Blumenladen. Nein. Da sind die Blumen nicht schön. Ich kaufe immer nur im Blumenladen in der Luisenstraße. Bitte fahren Sie zur Luisenstraße. Also zur Luisenstraße. Bitte, wir sind da. Ist das Ihr Blumenladen? Ja, natürlich. Moment mal. Wo ist denn mein Geld? Ach, da. Nein, das ist zu wenig. Ich habe kein Geld mehr. Wir müssen erst zur Bank fahren. Und zu welcher Bank möchten Sie bitte? Zur Commerzbank. Fahren Sie zur Commerzbank. Das ist aber weit. Da fahren wir bestimmt 20 Minuten. Ja und? Ich brauche doch Geld. Also bitte, dann fahren wir zur Commerzbank. So, da sind wir. Gut. Warten Sie bitte. Na, alles klar? Nein. Die Bank hat geschlossen. So ein Pech heute. Und es ist schon so spät. Wir müssen zum Flughafen. Meine Mutter ist bestimmt schon da. Fahren Sie zum Flughafen, aber ganz schnell. Moment mal. So geht das aber nicht. Die Taxiuhr zeigt schon 30 € und Sie haben kein Geld. Wie wollen Sie mich denn bezahlen? Haben Sie Schecks dabei? Wie bitte? Schecks? Nein, ich habe keine Schecks. Ich bezahle später. Am Flughafen. Nein, Sie bezahlen sofort. Oder ich fahre nicht. Sie fahren nicht? Also gut, wie Sie wollen. Auf Wiedersehen. Halt! Sie können doch nicht... Ja, wo laufen Sie denn hin? Sie müssen bezahlen. Striesel, bitte 137. Herr Striesel, bitte. Das macht 234,99 €. Zahlen Sie bar oder mit Kreditkarte? Mit Karte. Hier bitte. Dankeschön. Hey, Niklas! Oh, hallo Mia. Was suchst du denn hier in der Küchenabteilung? Ah, sag nichts. Ich weiß schon. Küchenelektronik. Haha, sehr lustig. Ich brauche dringend ein Hochzeitsgeschenk für meine Schwester. Ein Hochzeitsgeschenk. Schau mal hier. Schenk ihr doch einen Salzstreuer. Einen Salzstreuer? Ja, ein Geschenk, das wirklich nützlich ist. Meinst du? Ein Ergebnis der Bionik. Der Bionik? Die Erfindung eines Österreichers. Wow, woher weißt du das alles? Wikipedia. Ach so. Sag mal,
Wo hast du eigentlich dein Genie gelassen? Mein Genie? Ach, du meinst Tim. Der ist in seinem Keller. Was? Wo ist er? In seiner Kellerwerkstatt. Was macht er denn da? Na was wohl? Elektronische Geräte bauen. Echt? Computer und so? Ja, Computer auch. Meinst du, ob ich ihn mal besuchen kann? Mit meinem Laptop stimmt was nicht. Klar. Du kannst gleich Lena fragen, ob sie auch mitkommt. Lena? Na bestimmt. Die will schon die ganze Zeit wissen, wo Tim wohnt. Wirklich? Wie er mit Familiennamen heißt, ob er eine feste Freundin hat. Eine Freundin? Nein. Tim hat außer mir gar keine Freunde. Naja, er ist halt ein Technikfreak. Er ist ziemlich komisch. Ja, das stimmt. Aber genau das ist es, was Lena so gefällt. Echt? Tim wollte auch schon wissen, wie alt Lena ist. Ah, ja? Wo sie in die Schule geht, was sie für Hobbys hat, ob sie Roboter mag und so weiter. Roboter? Ah, ja. Na gut, dann sollten wir vielleicht bald mal zusammen in Tims Keller gehen, oder? Gib mir doch mal deine Nummer. Gib mir doch mal dein Handy. Hier? Und du möchtest diesen Salzstreuer? 9,98 €. Hier, dein Handy. Meine Nummer findest du unter Mia. Danke. Also, ich rede mit Tim und sag dir dann gleich Bescheid, ja? Alles klar. Und 2 Cent zurück. Dankeschön. Eine Tüte? Nein, danke. Es geht schon so. Hi, mein Name ist Sarah Ende und ich arbeite seit 2 Jahren als Redakteurin für die Zeitschrift Julia. Heute stellen wir Redakteure unsere liebsten Gegenstände vor. Also, mein liebster Gegenstand ist meine neue Geige, die ich mir vor einem Monat gekauft habe. Sie ist wirklich wunderschön und hört sich super an. Seitdem spiele ich jeden Tag. Und ein ganz wichtiger Gegenstand ist für mich auch mein Smartphone, weil ich es einfach so viel benutze. Ich höre Musik, mache Fotos, telefoniere, surfe und. Es sieht gut aus und ist natürlich super praktisch. Ja, diese beiden Gegenstände sind für mich momentan die liebsten. Hallo, Herr Bertram. Kommen Sie nicht mehr mit dem Auto ins Büro? Guten Morgen, Frau Matuschek. Nee, schon lange nicht mehr. Ehrlich gesagt, bei diesen Benzinpreisen. So dauert es zwar ein bisschen länger, aber dafür stehe ich nicht mehr im Stau und muss keinen Parkplatz suchen. Ja, da haben Sie recht. Ich fahre auch schon seit einem Jahr nicht mehr mit meinem Auto in die Firma. Ich habe eine Monatskarte und mit der Straßenbahn klappt das sehr gut. Ich könnte ja auch mit dem Bus fahren, aber bei dem schönen Wetter gehe ich ganz gerne ein Stückchen zu Fuß. Und ein bisschen Bewegung tut ja auch ganz gut. Vielleicht sollte ich auch zu Fuß kommen. Zumindest solange es das Wetter noch erlaubt. Machen Sie das doch. Wir könnten ja heute mal zusammen nach der Arbeit bis zum Bismarckplatz gehen. Ja, Nimit, du kommst aus der Türkei. Wir haben uns gefragt, wie Einladungen in der Türkei laufen. Zu welchen Anlässen lädst du Leute ein und wen lädst du ein? Generell wird in der Türkei nicht eingeladen. Das bedeutet, man kommt einfach vorbei und macht sich eine gemeinsame Zeit zusammen. Und es gibt natürlich besondere Anlässe, wo man die Leute einlädt und genauer sagt, an dem Tag zum Beispiel werde ich meinen Geburtstag feiern und es wäre schön, wenn du dabei sein könntest. Geburtstag, Hochzeit, Silvesterparty, Henna-Nacht vor der Hochzeit, Opferfest oder Zuckerfest gehören zu den typischen Einladungsanlässen. Wen lädt man ein? Vor allem natürlich Freunde, Bekannte, Verwandte oder Familienangehörige. Der Arbeitschef oder Arbeitskollege werden nach dem Verhältnis eingeladen. Aha. Lädst du dann die Leute zu dir nach Hause oder in ein Restaurant ein? Das kommt auch auf das Verhältnis an. Man lädt
den Chef meistens in ein Restaurant ein, weil man seine Privatsphäre nicht mit den Menschen teilen möchte, mit denen man einen oberflächlichen Umgang hat. Und wenn ich meinen Chef in ein Restaurant einlade, dann geht es um distanzierte Kontakte. Aber wenn es um nähere Kontakte geht, so wie zum Beispiel zwischen den Freunden oder Verwandten, dann lädt man meistens nach Hause ein. Aha. Und ist es auch bei euch üblich, dass die Gäste was zu essen oder zu trinken mitbringen? Normalerweise bringt man nichts mit. Es sei denn, man hat sich verabredet, zum Beispiel wie unter den Studenten, wenn es um die Leute geht, die wenig Geld haben, aber die gemeinsam eine schöne Zeit zusammen verbringen wollen, dann bringt jeder was mit und dann macht man sich eine schöne Zeit zusammen. Aber normalerweise bringt man nichts mit, weil durch das mitgebrachte Geschenk oder mitgebrachte Essen beleidigt man den Gastgeber. Das ist einfach eine Höflichkeitsform. Mhm. Und wann beginnen, ja, sagen wir mal, Partys? Wenn ihr eine Party feiern wollt, wann beginnen die normalerweise und wie pünktlich muss man sein? Wann die Partys beginnen, das ist so wie in Deutschland, meistens am Wochenende ab Mitternacht und dauert bis die frühen Morgenstunde, weil man sich ja sehr lange vergnügen möchte. Und zur Pünktlichkeit, man trifft sich eigentlich, wie gesagt, spontan. Man trifft sich nicht nach einer Uhrzeit. Aber wenn eine Uhrzeit ausgemacht ist, dann hält man sich auch daran. Aber meistens trifft man sich nicht nach der Uhrzeit. Und wenn jemand sagt zum Beispiel, ich komme heute Abend vorbei, dann ist es zwischen 19 Uhr bis 21 Uhr. Und in der Türkei ist es auch sehr unhöflich, den Gast anzurufen und ihn auf seine Verspätung aufmerksam zu machen. Was zieht man dann zu einer Einladung an? Gibt es bestimmte Kleidung zu einem bestimmten Anlass? Da gibt es keine festen Regeln, also es gibt keine Kleiderordnung. Natürlich muss es sauber sein und gepflegt sein und möglichst schick sein, aber formale Kleiderordnung gibt es in der Türkei nicht, nein. Sauber, gepflegt und schick. Gibt es auch etwas, was Gäste in der Türkei überhaupt nicht tun sollten? Ja, vor allem, dass der Gast wird am Tisch bedient. Deshalb ist es sehr ungern gesehen, wenn der Gast sich am Tisch selber bedient. Das wäre der erste Punkt. Zweitens, was für mich schwieriger ist, dass der Teller zum Ende gegessen werden muss. Also der Teller muss leer gegessen werden. Und wenn der Teller leer ist, wird nachgelegt. Dann muss es nochmal leer gegessen werden. Ich finde, die Lösung ist nur, dass man langsam isst. Und der dritte Punkt wäre, man muss warten, bis alle mit dem Essen fertig sind. Also dass das Essen für alle beendet ist. Und erst dann kann man vom Tisch aufstehen und weggehen. Vorher nicht. Ansonsten ist es sehr unhöflich. Danke für das Gespräch, Nimet. IVV, Keller, guten Morgen. Guten Morgen, Frau Keller. Mein Name ist Bleier. Bleier mit Y. Durch einen Bekannten bin ich auf Ihr Immobilienangebot aufmerksam geworden. Sie haben da ja verschiedene Ladenlokale zu vermieten. Ich wäre daran interessiert. Da verbinde ich Sie am besten mit unserer Objektberaterin für gewerbliche Objekte. Das ist Frau Rempling. Einen Moment bitte. Bitte warten, Sie werden verbunden. Bitte warten, Sie werden verbunden. Bitte warten, Sie werden verbunden. Guten Morgen, Herr Bleier. Mein Name ist Rempling. Was kann ich für Sie tun? Tja, Frau Rempling, also mein Geschäftspartner und ich, also jeder von uns, hat ein gut gehendes Geschäft für Büroartikel und Schreibwaren. Wir möchten nun einen Büromarkt eröffnen und dort möglichst auch Büromaschinen und Büromöbel verkaufen. Haben Sie schon eine Vorstellung von Lage, Größe, Standort und so? Im Prinzip sind wir da offen. Aber ich glaube, wir brauchen insgesamt mindestens 300 Quadratmeter Ladenfläche. Vielleicht in einem der neuen Einkaufszentren. Aber wie gesagt,
Da haben wir uns nicht festgelegt. Herr Bleier, dann wissen Sie ja vielleicht schon, dass ich da 2 Objekte hätte, die Ihnen gefallen könnten. Das eine liegt in Radebeul. Es ist allerdings etwas größer als 300 Quadratmeter. Ich kann jetzt aus den Plänen nicht erkennen, wie groß die Ladenfläche ist. Ich habe nur die Gesamtquadratmeterzahl. Das sind circa 400. Das andere könnte auch passen. Es liegt in einem Einkaufszentrum und wird im Juni bezugsfertig. Ich schlage vor, wir sehen uns die beiden Objekte an. Dann kommen wir der Sache schon näher. Wann passt es Ihnen? Jederzeit, immer. Also zum Beispiel übermorgen um 2 Uhr. Oder am Vormittag, wie Sie wollen. Donnerstag 14 Uhr? Das passt gut. Bringen Sie Ihren Partner mit? Ja, natürlich. Herr Nährlinger kommt mit. Sollen wir uns bei Ihnen treffen? Ja, gern. Kommen Sie mit dem Auto? Nein, mit der Straßenbahn oder zu Fuß. Wir haben es nicht weit. Also, Herr Bleier, wir haben vereinbart, Donnerstag, den 10. April, also übermorgen um 14 Uhr. Dann sehen wir mal, was wir tun können. Ja, gut, Frau Rempling. Um 2 Uhr sind wir bei Ihnen. Bis dann. Vielen Dank und auf Wiederhören. Auf Wiedersehen, Herr Bleier. Am Donnerstag um 2. Ich freue mich. So, da bin ich wieder. Hier ist Ihr Zimmerschlüssel, Herr Jäger. Ich wünsche Ihnen einen angenehmen Aufenthalt. Danke. Ach, ich hätte dann noch ein paar Fragen. Ja, natürlich. Was möchten Sie wissen? Ich möchte gern noch eine Kleinigkeit essen. Ist das möglich? Ja, natürlich. Unser Restaurant hat bis 23 Uhr geöffnet. Das ist gleich hier rechts neben der Rezeption. Sehr gut. Wo und wann kann ich denn frühstücken? Das Frühstücksbuffet gibt es im Restaurant von 7 bis 11 Uhr. Aha. Und wo ist das Schwimmbad? Unser Wellnessbereich ist im 1. Untergeschoss. Ah ja. Und was gibt es da alles? Direkt neben dem Schwimmbad finden Sie auch eine Sauna und einen Fitnessraum. Aha. Ach, das Schwimmbad reicht mir, glaube ich. Wann ist das denn geöffnet? Täglich von 7 bis 20 Uhr. Sehr schön. Dann kann ich vor dem Frühstück noch schwimmen. Haben Sie noch Fragen? Ja. Wo sind denn die Konferenzräume? Im 2. Stock haben wir 5 gut ausgestattete Konferenzräume. Möchten Sie sich die mal ansehen? Ja, sehr gern. Für wie viele Personen soll der Konferenzraum denn sein? Für 10 Personen. Na, dann ist unser Raum Chicago genau der richtige. Wenn Sie mir bitte folgen würden. Deutsch lernen durch Hören.